Sonne, Eis, Freibad. Krieg ich hier leider alles nicht ins Studio, aber für Wind ist heute netterweise gesorgt worden. Danke an die Kollegen aus der Requisite. Wir freuen uns über den heißen September und genießen einfach nur den Hochsommer im Herbst. Hitzehochburg Deutschland und das mitten im September. Gefühlte 35 Grad im Berliner Schatten und das Wasser fast so warm wie in der Badewanne. Toll, immer noch Sommer. Es ist eine kleine Entschädigung dafür, dass der Sommer so kalt war. Ich habe jetzt noch ein bisschen freie Zeit und die werde ich auf jeden Fall hier verbringen. Nachher noch ein Eis essen und schwimmen. Jetzt gilt's, den Spätsommer noch mal richtig zu nutzen. Auch im Münchner Biergarten, bevor am Freitag die wirkliche Abkühlung naht. Wir genießen das schöne Wetter, arbeiten möglichst wenig. Wir grillen, und zwar alles das, was wir in dem verregneten Sommer nicht grillen konnten. Und wenn wir dann alles zu Ende gegrillt haben, sind auch die schönen Tage zu Ende. Und dann fahren wir weg. Abtrainieren kann man sich das Grillgut auf den Hüften hier. Als City-Surfer beim Wellenreiten auf dem Münchner Eisbach. Ich war gerade in Italien und Italien ist gerade kälter als hier. Ein Hoch auf diesen September. Sommerlich sonnig, auch über den Dächern von Berlin. Ich bin aus Kalifornien hier und ich finde das Wetter hier sehr schön für die Jahreszeit. Ich dachte, es wäre jetzt Herbst und jetzt könnte ich meine Jacken anziehen und so. Und jetzt kann ich nochmal schnell die ganzen Kleider rausnehmen und anziehen. Das ist auch ganz schön. Und wie hält man jetzt die Sonne fest? Indem ich ein paar Fotos mache von diesem Sonnenuntergang und das irgendwie behalte für den Herbst und den Winter. Wem immer noch nicht heiß genug ist, der kann sich durch die Spätsommernacht im Freien tanzen. Wir haben viel getrunken, also nichts Alkoholisches. Und das muss man jetzt ausschwitzen. Rekordverdächtige Sonnentage, garantiert noch heute und morgen.